Ich kenne Affen, ich kenne Maus, ich kenne Trampeltier und viele Vogelstrauß. Ich kenne Fuchs und ein Faultier, ich kenne Schoß und Dinosaurier. F-F-Ferkel, ich kenne Rindfiegel. Hey du geile Stute, ist das jetzt schon an? Hallo, ich bin der Harry 52. Ich gehöre zur Familie der Siam-Katzen. Ich liebe Yoga, meine Frau hat uns sitzen lassen, wenn du Bock auf den Double Cheese mit Bacon hast. Man nennt mich den Adler. Ist doch schon so lange nach dir. SM, A2M, I do the love, match me. Komm wir gehen auf Safari, ich zeig dir seltene Arten. Ich freue mich auf eine Nachricht, melde dich. Bis zum nächsten Mal.